Schon seit 2 Tagen wieder rum. Hallo! Hey, hey, hey! Oder Ihr vielleicht wisst, sind's wer auch wir drei. Sind. Ihr wisst, was wir machen. Ihr wisst, was das für ein Spiel ist. Das stimmt. Ah, ja. Aber für die, die es nicht wissen. Nein, Wir sind es der Chris und nein, der Raffi. nein, es weiß jeder. Es braucht einfach keiner mehr zu wissen. Also jeder, der das schaut, der bis da schaut, weiß es. Und, Flugplatz, wow. Ja. Die, Wieso, die wie heisst es bei euch? Ich sag immer euch, ist das auch Flight schon mal- Range. Flight Also, Range. Ja, Flugplatz ist natürlich ein bisschen ein Wortspiel, weil es ist ein Platz, wo die Leute rumfliegen. Aber der Flugplatz ist ja im Normalfall eigentlich, ist ja gleich, wenn man's. Hol den Bogen. Hold the Bogen. Hol den Bogen. Holy Bogen. Oh, was bist denn du für einer? Komischer Kauz. Ah, die Musik, es ist so wunderschön. Was ist das, Mann? Was willst du eigentlich? Piss dich, ey. T-Bar. Das tönt so nach. Was willst du hier? Siehst du nicht, Ah, dass es ich ist ja beschäftigt genau. bin? Es Ich ist hab ja jetzt keine Zeit für Deutsch. dich. Stimmt, hä? Ist fast so, als hätte man das eingestellt. Ja. Tja, das war's. Kurze Begrüßung. Die Vogelmenschen sind alle nicht so nett, hä? Holt viel. Rechts. Hörst du das? Das Stück. Ja. Das ist etwas, was die Mechanik vom Mischpult blockiert. Ah, ist wahrscheinlich das Kabel. Ja, das müsste man. Mit mehr meinst du mich, hä? Ja. So schnell, falls da irgendwie Geräusche gibt. So, also was müssen wir jetzt machen? Du musst vier Ziele kaputt schiessen. Viel kaputt Du schaffst schiessen. es. Zack. Nicht schlecht. Ah, falscher Nicht Knopf, schlecht. Du hast ganze 3 Minuten Zeit, zum vier Ziele kaputt zu schiessen. Schaffst du das? So geht's. Es kann knapp werden. Das ist. Einmal noch. Ah, sind fünf, okay. Ja, dann ist natürlich schon so. Was, Raffi. Ja. Raffi. Okay, Wow. danke. Ich kann eigentlich mega cool wollen machen, so oder so. Perfekt. Das ist mega cool versagt hast. Ja. Ja. Vince Titan! Besser versagen als gar nichts sagen, oder? Ja, okay. Gut, danke. Oh, was ist denn das? Ist das vorher schon da gewesen? Nein. Bombe. Falke. Bombe Falkenbogen! Genau, das habe ich Ja, wollen was mache ich sagen. jetzt eigentlich? Was machst du? Ich weiß nicht. Du musst zurückgehen, mit ihm Wieso? reden. Ah, ich habe doch schon mit ihm geredet. Hoi! Ja, ich habe doch sogar vorher mit ihm geschwätzt. Ah, Er gibt dir Bombenpfeil! Ich bin Ich bereit! bin bereit! Ich bin bereit! Ah, ich hasse ihn so. Ich Ah, hasse komm ihn. jetzt. So schlimm ist das nicht. SpongeBob. SpongeBob. Oh Mann, so blöd. Das tue ich dann ausbleiben. Blieb, blieb, blieb. Wow. Blieb, blieb, keiner Satellit. Wo fliegen wir jetzt an? Ah, hör auf, geheimnisvoll zu. Der Teil ist wirklich cool. Das ist wirklich cool. Das ist einer meiner Lieblingsteile in diesem Game. Das ist wirklich einer von meinen Lieblingsteile in dem Game. Wow. Das du mich jetzt gerade nachmachen. Stealth, ist das Stealth-Modus? Nein, das ist nicht Stealth. Ich sehe ihn jetzt aber nicht mehr richtig dahinter. Geschütze. Beschütze die Geschütze. Nein, beschütze die Geschütze nicht. Ah, ich will vorwärts machen. Los! Ich zähle auf dich. Ausweichen. Wow, muss ich das machen? Was, wie musst du das machen? Muss ich Bomben, da- Pfeil, die Dinger abschiessen. Ah! Nein, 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 nein. Einfach Kayla jetzt. Kayla! Kayla! Und jetzt näher ran. Uff, Ja, ich bin gut in du dem. bist ein bisschen, Ausweichen. du bist zu weit weg. Ja, jetzt kannst du. Sehr gut. Nochmal eine. Du kannst einen H da, Bro. Ah, der Messi. Ski. Genau richtig. Gut so. Super. Ja, genau, gang so vorwärts. Ja, das ist noch ein bisschen näher. Hä? Vorsicht. Ui, du. Wir haben gerade gestern eigentlich über Laser, oder ist das heute gewesen? Heute Morgen, über Laserschwerter diskutiert. Hör auf, alle Bombenpfeile verbrauchen. Flieg einfach Mann, das näher ist ran. cool. Jetzt wird's gefährlich. Eben genau, wir haben über Laserschwerter diskutiert und so. Und darüber, wie Stimmt. realistisch das ist. Und ich habe gesagt, eigentlich, so wie du da die Laser siehst, das ist realistischer. Das ist ein Laser. Ja. Hingegen eben Laserschwerter Ein Laser. So wie man es sieht in Star Wars. Nein, geh nach links dort. Ich weiss nicht schon, ich kauf da über das Okay, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Das geht nicht. Ich habe einen Sniperbogen eingesammelt. Kannst du den benutzen? Ein Dodge. Das ist ein bisschen näher. Oh. Ja, das geht eben nicht. Ah! Nicht landen! Wieso? Das ist zu näher, das ist zu näher! Was nicht? Schwein gehabt. Nicht Schwein gehabt? Ich finde es ein bisschen unfair. Wenn du jedes Skill von mir oft immer als Schwein gehabt deklarierst. Ja? Yay! So, mal schauen. Oh. Ja. Warte, merci. Jawohl, gut gemacht. Parasegel. Und das trotz fehlender Stanima. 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 Grüezi wohl, Frau Stamina. Sagen Sie, wie leben Sie, wie geht's Ihrem Mann? Ist schon traurig, hä, dass das Einzige ist, was der interessiert, wo der singt. Ja, und Frau Stirnima, meine, hallo, keine Frage, wie es ihr geht. Eben, ganz genau. Grüezi wohl, Frau Stierlimann. Oder Stirnimann. Wie geht's Ihrem Mann? Aber mich interessiert es nicht, wie es Ihnen geht. Mich interessiert es nur, wie es Ihrem Mann geht. Ja. Ich glaube so, ja. Das ist halt. Vielleicht kennt er auch nur ihren Mann. Ja, aber dann fragst du doch zuerst, wie es ihr geht. Wer weiss. Das ist übrigens unser erster Titan. Stimmt. Wow. Das ist so Das ist schön, ganz es fühlt sich speziell gut an. Das ist das erste Mal. Unser gemeinsames Ja, das ist das erstes Mal. gemeinsame erste Mal. Wenn wir den Titan, den Special Titan aus dem DLC nicht einberechnet. Ja, in dem Let's Play. In der Okay, Serie. stimmt, ja. Okay. Einverstanden. Black Screen. Ah nein, jetzt nicht mehr. Das kannst du, glaube ich, auch noch überspringen. Hä? Ah nein. Komm, vorwärts, komm! Hunger. Ah, in 20 Minuten können wir essen. Jawohl. Weißt du was? Was? Ich habe eine gute Idee. Aber das gehört jetzt nicht ins Let's Play. Ah, das bin ich froh, dass du das realisierst rechtzeitig. Das kannst du, glaube ich, überspringen. Nein! Drück Plus. Ich bin vor allem drauf Plusle. Ah, okay, in dem Fall aber. Was ist der untere Knopf? B. B kannst du spammen. Das Spam bringt mir gar nichts. Ja, nein, ich denke nur, wenn er redet. Wenn wir das dumme Geliere nicht anhören. No! Okay. Verbrauch das Schwert nicht. Dude. Nicht. Ah. Pfeilbogen. Wieso Aber pass auf, dort das Auge musst du abschiessen. Oder so, ja, das geht. Eventuell. Ja, gut Hey, gemacht. Hey yo. Hey jo, drin, Hey, yo. was meinst du eigentlich? Ja. Ja. Oh Mann, ey. Vermiss ich's, hä? Nein, Nein. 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 Oh, nein. So doof. Ich finde Berner jetzt mega lässig. Ja, schon logisch. Ich meine, einer von deinen allerbesten Kollegen, den du je kennt hast, wohnt in Bern. Wieso? Ich habe den Raffi erst gerade kennengelernt. Ah, ich habe die Vorlage gegeben für den. Genau, du musst zuerst das hure zentrale Terminal holen. Sonst bringt das Ja, nicht, wo was du ist da das? machst. Nicht da außen. Aha, mal, da kommst du eventuell wieder rein, ja. Nope. Ist nicht das? Nein. Aber dort hinten hast du den Lift. Kannst du dort reingehen. Ich habe gar keinen Plan mehr im Fall. Links, nein. Du musst zuerst den Plan holen. Hä? Nein. Ja, aus Versehen zweimal drauf gedrückt. Ja, aus Versehen. Ah. Du schaffst das, ich glaube dich. Super. Und jetzt gehst du da geradeaus. Ja, du musst eine Karte. Es gibt keine Karte. Ah, da kommst du erst dann über. Eben genau, für das machen wir das ja. Geh mal da ganz runter. In dem Fall nicht. Aber hauptsächlich gehen wir ganz runter. Kopf. Ah, du bist schuld. Im Fall allein schaffe ich es immer. Oh, du. Weißt du was? Nein, look, dreh dich nochmal um. Du musst einfach dort rüber. Was machst du? Du kannst nicht überfliegen. Also nicht ganz. Ja, so ist gut. Oh du, das geht nicht. Ja. Nein, gang da in der Mitte rauf. Das ist nervenzerfetzendes Gameplay da. Auf das könnt ihr euch einstellen. Viermal, hä? Ich hoffe, wir sind alle motiviert und haben genug Zeit eingerechnet. Wie mache ich das jetzt da? Mann, Magnesis, Dudes. Benutzt den Oh, Magnesis, dude. Magnesis. Magnesis. Du bist so ein Doofer. Ui, du. Jetzt hast du den falschen Knopf gedrückt zum Gumpen. Ja, aber ist schon gut. Der klappt, also mache ich es nochmal. Nein, nicht mit dem Feuerschwert, das brauchen wir. Für was? Für verschiedene Sachen. Jedes Mal, wenn wir irgendwie etwas. Was machst du? Ein anderes Schwert. Ja, genau. So ist gut. Wow, wir sind voll OP. Wächterlanze. OP. Geh schon OP-Tisch. Ne, wieso OP-Tisch? Was ist ein OP-Tisch? OP-Tisch? Operationstisch? Ah, Operation OP. Ja, eben OP. Ah. Schön sind wir wieder da. Für unser normale Let's Play. Und ja, Dann kriege Das ich ist- kann den Rest dann machen. Das ist ein wunderbarer Ort zum Aufhören für heute. Gut, danke vielmals. Und ja. Easy, ciao. Bye, bye.